Europe is groaning. There is anger about politicians making financial and moral decisions with far-reaching consequences. But consequences that are borne only by an underprivileged and silent majority. Many Europeans don't feel they are being seen or heard, and the discussion is becoming increasingly heated. Wir wollen nicht, dass unsere Kinder mal am Ende eine Scharia gibt, dass unsere Kinder mit Burka rumlaufen müssen. Das kann nicht sein. Populist parties like Le Front National in France, the FPO in Austria, and the PVV in the Netherlands, but also the Brexiteers, have meanwhile recruited a large portion of the European voters. But for a long time, Germany had managed to keep this right-wing populist rhetoric at bay. Ich wehre mich dagegen, wenn der Islam genutzt wird, um unsere deutsche Kultur hier in unserem Land zu verändern. Until last year, when in the federal state elections the AfD made unprecedented gains. Wir wollen doch perspektivisch nicht diejenigen bleiben, die als Juniorpartner, als kleine Oppositionspartei in den Parlamenten sitzen. Wir wollen Mehrheiten erringen, meine Damen und Herren. Because here too, the people no longer trust the politicians. Ich halte die Demokratie, so wie wir sie in Deutschland erleben, für eine vollkommen gescheiterte Staatsform. This is Backlight. Welcome to the voice of the masses, silent until now. Over the past 18 months, Dresden has become the demonstration capital of Germany. Every Monday night, over 3,000 Pegida supporters hold their so-called peaceful protest marches against Islam and against the German elite. Every Monday it's the same ritual. First the police arrive, then the band shows up for the speakers such as Lutz Bachmann and Tatjana Vesterling, and finally the crowds gradually fill the square. Between the reconstructed walls of the old cultural European city, the Monday demonstration seems overblown. It's the same as everywhere else in Europe. The fear of refugees is a key theme. Most Pegida protesters are members of the AfD, a party that started out as an anti-Euro party, but that has meanwhile developed into a populist people's party. Widerstandsnetzwerke überall im Land und die AfD, wir alle sind Teil einer großen Bewegung zum Schutz unserer Identität, zum Schutz unseres Reichtums und zum Schutz unserer Freiheit. Das ist Symbol von 89. Ich kann ja noch, wir haben ja Zeit. Ich war ja 89. Man kann aber auch sagen, dass Sie 89 mit dabei waren. Ja. Und dass jetzt noch ich will nicht gefilmt werden. Oh. Also ich habe 89 an dieser berühmten Demo in Leipzig mit teilgenommen. Und diese Zeitung ist immer im Papierkorb gewandert. Die habe ich nicht weggeworfen. Und darin kommen ganz bekannte Stellen vor. Die Demonstranten, ich will jetzt die Seite schon sehr zerfledert, die haben sich zusammengerottet. Und das Gleiche hören wir heute wieder. Was uns aufgefallen ist, dass viele Leute Angst haben, etwas zu sagen. In meiner Familie ist es so. Ja, bei uns In meiner Familie ist es so. Ich kann auch nicht sagen, wo sie jetzt arbeiten, aber definitiv haben sie gesagt, wir wurden in der Firma aufmerksam gemacht, dass wir uns nicht so bei Pegida mit beteiligen sollen. Ansonsten haben sie mit Konsequenzen zu rechnen. Und ich gehe für meine Kinder und für meine Enkel auf die Straße, weil mir bleibt ja nichts anderes übrig.
Wir sind in einer Diktatur groß geworden und wir wissen das, wie das in den Betrieben war, wie das war, dass wir vorsichtig sein mussten. Und viele sagen, wir hätten nie im Leben gedacht, dass uns das wieder passiert, dass wir wieder gehen müssen. Und die Frage, die Sie stellten, warum so viele Ältere, da kann ich nur das bestätigen. Die Jungen haben Angst um ihre Arbeitsstelle. Sie müssen das Geld verdienen für ihre Familie. Und deswegen gehen wir Älteren, wir Rentner, uns kann ja nichts mehr passieren. Wir können keine Arbeitsstelle mehr verlieren, wir können nichts mehr. Aber wir wollen nicht, dass unsere Kinder mal am Ende eine Scharia gibt, dass unsere Kinder mit Burka rumlaufen müssen. Und wenn ich die Politiker höre, die sagt hier Deutschland verpisse oder Deutschland nie wieder Deutschland, dann bin ich traurig darüber, dass deutsche Politiker in erster Linie die Ausländer sehen und nicht ihre eigene Bevölkerung. Das kann nicht sein. Das kann ich Ihnen sagen. Die AfD ist unsere Hoffnung. Harald Gilke has been a member of the AfD and a municipal council member in Dresden since 2013. In the latest elections, the party made huge gains in Saxony. Ich war früher aus der Familientradition her ein klassischer SPD-Wähler. Und habe aber gemerkt, es passiert nicht, es rührt sich nichts. Dann dachte ich mir, das kann es doch wohl nicht sein. Und wo die AfD aufkam, das war ein Hype. Also die Leute waren begeistert. Heute hat sie einen radikalen Ruf, einen rechten Ruf, auch einen menschenverachtenden Ruf. Das ist nicht schön. Und ob man das heute noch mal tun würde, weiß ich nicht. Ich habe, wo ich mich zur Wahl gestellt habe für die Kommunalpolitik in Dresden, habe ich dafür als Quittung bekommen die Kündigung von meinem Arbeitgeber. Naja, ist halt so. Aber ich muss sagen, ich habe einen neuen Job, weil Stadtrat sein ist ja Ehrenamt. Und ich kann mich nicht beklagen, es macht Spaß. Sie sagen jetzt, wenn Sie jetzt für die Wahl stehen würden, würden Sie vielleicht nicht mehr für die AfD arbeiten? Nein, das habe ich mich dann falsch ausgedrückt. Und zwar, ich würde heute vermutlich nicht mehr in die AfD eintreten. Das liegt aber daran, das Gleiche. Nein, nicht ganz. Das liegt aber daran, weil die AfD einfach nur runtergemacht wird und man weiß nie, wie die Zukunft aussieht. Was die AfD für steht, das finden Sie gut? Habe ich kein Problem mit. Aber dass sie so runtergemacht wird, das ist Ihnen nicht schön? Natürlich nicht. Ich meine, wer mag das, beschimpft zu werden? Das mag doch keiner. Werden Sie beschimpft? Ja, es gibt direkte Beschimpfungen, es gibt auch indirekte Beschimpfungen. Ich hatte nachher eine Rede halten oder ich melde mich beim Oberbürgermeister, dass ich dann gleich was sagen werde. Da habe ich dann jemanden von einer anderen Fraktion, der dann sagt, oh, die Nazis reden wieder. Where other parties make their policies in their ivory towers, the AfD drives around in a blue van to talk to people every day. Herr Gilke fetches the van from a secret parking place each Monday morning, as leaving an AfD van on the street at night would be inviting problems. Hallo, ich grüße Sie. Nehmen Sie Platz. Das, was die Leute wirklich denken, bildet sich einfach in den Institutionen, die wir kennen, jetzt nicht mehr ab. Die machen so ihr eigenes Ding, dass die Leute einfach, oder wie ich, jetzt ohne Probleme AfD wählen. Also das ist einfach, weil immer so getan wird, dass da dumme Leute hier die Wähler sind oder die zu kurz gekommen. Also ich verdiene genug Geld. Ich habe studiert, ich muss jetzt nicht ich bin kein zu kurz gekommen. Entschuldigung, kann ich Ihnen weiterhelfen? Das Programm hätte ich gerne. Haben Sie da ein bisschen was? Sie meinen jetzt das aktuelle Programm?
Landtagswahl. Das finde ich auch nicht so toll, was Sie jetzt machen. Oh, Entschuldigung, wir sind zu holländisch Fernsehen. Nein, auch nicht holländisch. Okay. So. Landtagswahlprogramm. Ja. Das ist ja auch aktuell. Ist eine Drehgenehmigung für diesen Bereich hier? Ja. Würde ich gerne sehen, ich bin nämlich Eigentümer, das würde mich nämlich interessieren. Ich habe nämlich keine Anfrage erhalten. Nee, solche Leute, die aber nie das Gebäude. Wenn Sie die haben, wenn Sie die haben, dann glaube ich Ihnen das. Also dann dachte ich mich, aha, aber es ist ja keine Drehgenehmigung, oder? Im eigenen Sinne. Also hier wird ein Imagevideo gemacht, oder das ist Presse. Erklären Sie es mir, also. Weitermachen? Ja. Nur so ganz nebenbei. Jetzt erlebt Frau Hosmann das, die negative Stimmung, die uns gegenüber entgegentritt, erlebt sie jetzt. Jetzt wird sie sozusagen in diesen einen Topf, in den wir reingeworfen werden, in diesem Topf sitzt sie jetzt auch mit drin. Was passiert dann jetzt? Naja, im Zweifel wird die Polizei anrufen. Im Zweifel, ja. Im Zweifel. Na, es gibt eben wirklich eine Polarisierung mittlerweile hier in der Republik. Und vom Outfit weiß ich gleich, wo er hingehört und wie er auftritt. Und das ist wirklich jetzt schon so aggressiv gegeneinander aufgeladen, dass man da von beiden Seiten überlegen muss, was man wann macht. Und damit es nicht in Handgreiflichkeiten und solche Dinge übergeht. Also das ist wirklich jetzt schon rechts gegen links und ich denke so und ich habe die Wahrheit und der andere denkt so, ich habe die Wahrheit. Jeder denkt, er hat die Wahrheit, aber dann hast du eben viele Leute, die dann eben vor nichts zurückschrecken. Das ist eben der Punkt. Ne? With the advent of the massive wave of refugees in the summer of 2015, Angela Merkel made a grand gesture. Everyone was welcome. Deutschland ist auch ein Land, das die Flüchtlinge freundlich empfängt. Und da muss ich Ihnen ganz ehrlich sagen, darauf bin ich stolz, dass wir die Flüchtlinge freundlich empfangen. Ich möchte nicht mich beteiligen an einem Wettbewerb, wer ist am unfreundlichsten zu den Flüchtlingen, und dann werden sie schon nicht kommen. Only no one knew that there were so many. And then, all of a sudden, panic struck in some places, because people started to fear that there might be terrorists amongst the refugees. In some of the camps, the refugees were at loggerheads with each other. And with the sexual assaults in Cologne on New Year's Eve, and the press and police keeping quiet about it, more and more people became scared. B5 aktuell präsentiert. Angst vor Anschlägen. Hält der weltweite Terror sie vom Reisen ab? Durch die dauerhafte, unlimitierte, unkontrollierte Migration sind Gefahren entstanden. Diese ganze Aktion hätte nie passieren dürfen. Was hat die Merkel sich überhaupt dabei gedacht? And to make matters worse, the logistics for providing shelter for the refugees was inadequate. One neighbourhood in Dresden found itself suddenly accommodating refugees without being informed. Am 4. August kamen die ersten Flüchtlinge. Und am gleichen Tag, 11 Uhr, kam ein großer Möbelwagen und bestückte alle beiden Appartements mit Möbeln. 2 Betten, 2 Schränke, 2 Tische, eine Grundausrüstung als Hausrat und auch eine Miniküche. Und ein paar Tage später, wir sitzen hier beim Mittagessen, geht plötzlich unsere Mitteltür auf, kommen 2 fremde Männer rein mit Schlüsseln und sagen, ja, wir wollen die Wohnung angucken, die beiden leeren Wohnungen, hier ziehen Flüchtlinge ein. Da haben wir gedacht, das kann doch nicht wahr sein. All die Jahrzehnte war das immer so, dass wir uns unsere Mitbewohner aussuchen durften und plötzlich sollen einfach Fremde einziehen. Wir sind doch eine Wohngemeinschaft, wir sind wie eine Familie, da können doch nicht einfach Fremde einziehen. Also wir waren wie vor den Kopf geschlagen. Ist deine Antwort auf dieses Wort Gottes. Ja, und dann das 6. Geheimnis, dass dieser Christus in Gottes Herrlichkeit aufgenommen ist. Wir waren am Anfang sehr schockiert und wir haben auch gesagt, das kann doch nicht wahr sein, wenn jetzt hier vielleicht 20 junge Männer rumlaufen.
Und ich habe gedacht, ja, ich habe hier meinen privaten Kleiderschrank im Flur, nachher fehlt was. Ich habe alle Möbel, alle Sachen aus dem Schrank und in mein Zimmer gebracht. Ich hatte wirklich Bedenken. Und dann haben wir auch gedacht, wir schockiert, dass unser Vermieter so mit uns umging. Es war zu Herrn Adler immer so ein guter Draht all die Jahre. Und plötzlich wird uns, ohne uns zu benachrichtigen, sowas aufgestülpt. Also wir waren entsetzt. Ja, das kann ich mir aber echt vorstellen. Und Brigitte, die hat ja dann, wir haben dann mal geguckt, was wurde so geliefert für Möbel. Und Brigitte ist in Tränen ausgebrochen. Die hat gesagt, ich habe 5 Kinder großgezogen. Niemals hat mir jemand neue Betten geschenkt. Also, das ist blöd. Es war seltsam. Und Sie haben Ihre Kleider aus dem Flur geholt? Ja. Gedacht, oh je. Ja, ich habe gedacht, wir sind ja unseres Lebens nicht mehr sicher, wenn hier laufend fremde Leute ein- und ausgehen und vielleicht unsere Küche und unser Wohnzimmer okkupieren. Wir wussten ja nicht, was auf uns zukommt und was es für Leute sind. Ich habe am gleichen Tag noch 3-mal unseren Vermieter versucht zu erreichen, kam nie eine Durchwahl irgendwie. Und dann hat die Verantwortliche für unser Haus mich am nächsten Tag angerufen, früh. Und da habe ich mich ihr gegenüber beschwert. Und da hat sie gesagt, ja, Herr Adler, Sie bekommen Flüchtlinge. Wer, das weiß ich nicht. Und ich weiß auch nicht wann. Aber das kann ja Ihre Wohnungsgemeinschaft nur bereichern. Natürlich wird Pegida während des Bilderberger Treffens, welches provokanterweise in Dresden Merkel muss weg! Merkel muss weg! Merkel muss weg! A fledgling politician or a James Bond wannabe, knowing how to tie a bow tie comes with the territory. Step 5. Push the long end aside and double the short end on itself. So that Ich war 2-mal, bin ich mitgelaufen, um es mir anzuschauen. Einmal im letzten Dezember, als es begann, da waren es sehr, sehr viele. Da habe ich es wahrgenommen als eine Stimmung, die sehr ernst war und sehr, ja, da war große Wut auch und Enttäuschung da. Und was war Ihre Befindung? Dass man die Leute ernst nehmen sollte und dass man nicht versuchen sollte, sie jetzt noch komplett an den Rand zu drücken, sondern man soll versuchen, mit ihnen ins Gespräch zu kommen und zu sehen, was daran ist berechtigt, was ist unberechtigt und nicht ihnen jetzt noch quasi ihre Befürchtungen noch bestärken, indem man sie an den Rand drückt. Also wichtig ist, den guten Teil der Leute zu uns zu ziehen und einfach auch zugeben, dass nicht alles, was diese Leute umtreibt, schlecht ist. Hat die AfD doch jetzt einen Parteitag gehabt und die Antifa, die Antifaschisten, die haben die Internetseite von der AfD gehackt und haben die ganzen Adressen von den Teilnehmern online gestellt mit Adresse, mit Handynummer und so. Und irgendwelche Idioten haben da noch hingeschrieben, ja, die 2000 Idioten, wenn wir die beseitigt haben, haben wir Frieden. Aber bei Facebook, ich habe so viele Freunde, die bei Facebook, und es sind anständige Leute, die haben die Merkel kritisiert, die sind gesperrt worden bei Facebook. Ja, bei Facebook bei der wird Antifa Zeit für jedes gesperrt. Ja, aber bei der Antifa-Aktion, da hat sich überhaupt niemand gekümmert, ja. Und das ist das, ich finde diese Aktion sowieso fürchterlich, ja. Ich meine, jeder hat das Recht irgendwo da. Hin, oder was ist deine Lösung? Ich hoffe, dass wir es hinkriegen, weil wenn das so weitergeht, dann sehe ich die große Gefahr, dass wir hier irgendwann auch Bürgerkrieg haben. Und du siehst ja, meine beiden Kinder, die sind sowas von putzig, ja. Und ich habe einfach Angst. Ich habe so gut gelebt mein ganzes Leben lang und ich hatte Frieden und Sicherheit und Wohlstand. Und ich will, dass meine Kinder das auch haben. Ich will nicht irgendwann mit meiner Kinder auf der Flucht sein. Also wenn Sie so durchs Internet surfen und sich auch anschauen, wie berichtet wird, dann ist das eigentlich so, dass man der Versuchung erlegen ist,
es komplett zu ignorieren. Und die Konsequenz ist auch, dass sich das jetzt mittlerweile verkleinert hat stark und damit auch radikalisiert. Und zurzeit ist die Stimmung aber natürlich polarisiert. Das heißt, selbst in den Familien, im Freundeskreis wird hart gestritten und es gehen auch Freundschaften zu Bruch deshalb. Und das ist etwas, was neu ist. Also die Menschen, die nicht sogenannte Meinungsbilder sind, die schütteln sicher den Kopf und verstehen es nicht mehr. Das kommt jetzt alles zusammen. Es ist ja oftmals so, es gibt Kritik, es gibt Unmut und dann passiert irgendetwas und plötzlich wie so ein Katalysator, nicht? Also wenn man Öl ins Feuer gießt, wird alles, was so ein bisschen schwelt, das wird dann zu einem unkontrollierten Brand. Es ist ein bisschen, als ob, sag mal, der Geist aus die Flasche raus ist. Also es ist so, dass ich in der Tat erschrocken bin, was es zurzeit wieder an Meinungen, an Diskussionen gibt. Ich hatte eigentlich nicht gedacht, dass es so weit kommt. Wenn man mich vor 2 Jahren gefragt hätte, hätte ich gesagt, das Land bleibt ruhig und so, wie es jetzt ist. Und wir haben zurzeit Entwicklungen, die so auch radikal sind, dass ich sie nie erwartet hätte. Und dass ich mir auch schon Sorgen mache, wie es weitergeht. Gerade auch, weil ich Kinder habe. Ich lese keine Zeitung, weil ich der Zeitung nicht vertraue. Ich glaube Zeitungen nicht. Deswegen lese ich keine Zeitung. Welche Worte man da jetzt verwendet, das kann man dann anders nehmen. Ich will jetzt keine Worte verwenden, die ehrenrüchig sind und damit irgendjemandem zu nahe treten. Aber ich lese keine Zeitung, ich vertraue den Zeitungen nicht. Haben Sie das Gefühl, dass mehr Menschen das in Deutschland haben? Die Abozahlen von den Zeitungen sind rückläufig. Das heißt also, entweder sind die Leute nicht mehr interessiert an dem Stück Papier oder ihnen geht es ähnlich wie mir. Ich weiß es nicht. Ich kann es nicht einschätzen. Ich will es auch gar nicht einschätzen. Man bekommt ja trotzdem was mit, was in der Zeitung steht. Weil im Bürgerbüro werden die Leute, die berichten dann darüber und dann erzählen sie wieder, was dort steht. Und da muss man wieder eine Stellungnahme machen. Ich finde es eigentlich nicht in Ordnung, dass ich eine Stellungnahme zu einem Zeitungsartikel haben muss. Und ich tue mir das nicht an. Das muss ich nicht haben. Ist mir meine Lebenszeit zu schade dafür. Lasst euch auch nicht von übergewichtigen Möchtegern-Komikern linksgrüner als Satire getarnter Meinungsmacht Billigformaten von ZDF, ARD und so weiter beirren, welche sich mit Schmähgedichten über euch lustig machen. Ja, wir haben in Deutschland bislang keine rechtspopulistische Bewegung oder Partei gehabt. Mit der AfD ist jetzt eine Partei in die Parlamente auch gelangt, die genau dieses Feld bedient. Alles, was rechts der Mitte ist oder vielleicht sogar rechts von Konservativen, könnte man sagen. Pegida ist sowas wie die Straße zu der AfD. Dieses Wort Lügenpresse, ist das nicht beleidigend irgendwie? Naja, das kommt drauf an. Am Anfang hat uns das Wort sehr zu schaffen gemacht, weil wir für uns den Anspruch haben, wahrheitsgemäß zu berichten. So gehört es sich auch im Journalismus. Das ist einfach so. Mittlerweile kann ich es nicht mehr ernst nehmen. Weil es ist sowieso egal, was wir machen. Wie ich es gerade versucht habe zu beschreiben. Wenn wir was über Ausländer machen, die kriminell sind, dann sind wir nicht die Lügenpresse. Wenn wir was machen, was sich kritisch mit Pegida oder Rechtsextremismus auseinandersetzt, dann sind wir die Lügenpresse. Ein
The leaders of Pegida are the controversial Lutz Bachmann and Tatjana Vesterling. Lutz Bachmann has a criminal past which colours his reputation, and he was sued for calling migrants perverts on his Facebook page. Er hat ein sehr langes Vorstrafenregister, was 1990 schon begonnen hat. Unter anderem ist er Ende der 90er Jahre wegen 16 Einbruchdiebstählen verurteilt worden und hat sich dann der Haftstrafe durch Flucht entzogen, erstaunlicherweise. Das interessiert aber seine Anhänger nicht. Das heißt, Lutz Bachmann ist einer, der kann vor seine Anhänger treten, denen etwas erzählen und das ist für die so. Das ist wie die Verkündigung des Wortes Gottes. Frau Vesterling, Tatjana Vesterling, die ja eine der Frontfrauen bei Pegida ist, die war selber bei der AfD, früher in Hamburg, und musste dort gehen, weil sie zu rechts war. Jetzt ist die AfD in Richtung von Frau Vesterling gerückt, könnte man sagen. Also viel deutlicher werden rechte Positionen artikuliert. Also Pegida ist eigentlich die einzige konkrete und damit auch sichtbare Ausdrucksform für Widerstand in Deutschland. Wie wollen Sie sonst Widerstand zeigen? Sie haben alle 4 Jahre mal die Möglichkeit, durch Ihr Wahlkreuzchen den Souverän zu spielen. Ja? Das dauert dann genau 3 Sekunden. Länger nimmt die Zeit, braucht es nicht, um 2 Kreuzchen zu machen. Und dazwischen in der Zeit, ja natürlich, man kann zu irgendwelchen Wahlveranstaltungen oder sonst was gehen, aber sie haben eigentlich keine Möglichkeit als Individuum ihren Widerstand auszudrücken. Die Studenten werden gemobbt, wenn sie bei Pegida gesehen werden. Man hat als Student in Deutschland gefälligst Refugees Welcome zu brüllen, und zwar ohne Wenn und Aber. Also dieses Tugendterror, diese Meinungsdiktatur, diese vollkommene Einseitigkeit dessen, was moralisch gut ist, die jeden offenen Diskurs und jeden Widerspruch ausschließt, das ist sicherlich gerade auch etwas, was wir durch Pegida gelernt haben. Wir sind Patrioten. Das heißt, wir streiten für die Interessen unseres Volkes und bekämpfen die antideutsche Politik des Establishments. Wenn Sie sich Berlin-Neukölln angucken oder wenn Sie sich Stadtteile im Ruhrgebiet anschauen, Duisburg-Marxloh ist immer gern benanntes Zeichen. Meine Heimatstadt Hagen beispielsweise, ich erkenne die nicht mehr wieder. Da haben sich über Jahrzehnte hinweg Parallelgesellschaften gebildet, weil wir als Deutsche auch nie gefordert haben, dass die Leute sich assimilieren. Und ich sage ganz bewusst assimilieren, weil der türkische Präsident Erdogan nun ganz genau das ablehnt. Also er lehnt ja sozusagen eigentlich die Form von Integration radikal ab. Und jetzt heißen wir mit einem Riesenapplaus Hans-Thomas Till-Schneider. Es ist mir eine Ehre, denn Pegida hat Großartiges für unser Vaterland geleistet. Die Zeiten, in denen wir still hingenommen haben, wenn man uns erklärt hat, dass der Islam zu Deutschland gehört, diese Zeiten sind dank Pegida ein für alle Mal vorbei. Und die Zeiten, in denen wir still hingenommen haben, wenn eine Angela Merkel uns von oben herab erklärt hat, dass wir uns mit mehr Moscheen in unseren Städten abfinden müssen, diese Zeiten sind dank Pegida ein für alle Mal vorbei. Und deshalb sage ich heute, danke Pegida. Es gibt Leute, also regelrechte Stalker, die mir auf Facebook regelmäßig Nachrichten schreiben, dass ich eine Nazi-Schlampe sei, man müsste mich vergasen. Also es kommen sogar Nachrichten, dass man mich in ein KZ sperren soll. Ich habe es am Anfang, war ich fassungslos, weil ich finde nicht, dass ich etwas Unredliches tue. Ich setze mich für die Freiheit ein. Die Freiheit ist für mich das höchste Gut.
das wir haben. Und ich halte mich weder für rechts, noch bin ich ein Nazi, noch sonst etwas. Also ich finde, ich bin redlich. Ich wehre mich dagegen, wenn der Islam genutzt wird, um unsere deutsche Kultur hier in unserem Land zu verändern, zu verdrängen und schlecht zu machen. Dann ist es die Pflicht jedes Deutschen, sich dagegen zu wehren. Und Widerstand, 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 Widerstand. Merkel wanted to show Germany's good side by welcoming all refugees. But she warned of going to the protests on the square in Dresden, saying, "Don't go there. Those are people with hatred in their hearts." And that comment got her on the wrong side of a lot of people. Herr Maas, also known as the people's psychologist, was often openly involved in the intense debate. Also es gibt praktisch eine zunehmende Zensur durch Political Correctness. Ja? Dass man also nicht mehr wagt, irgendetwas zu sagen, was nicht im Moment den Mainstream erfüllt. Ja? Das ist für meine Begriffe ein sehr ernstes Zeichen, weil das im Grunde genommen wie das Ende einer demokratischen Kultur einläutet. Denn zur Demokratie gehört die Opposition, gehören auch Meinungen, die jetzt nicht so angenehm sind. Ja? Man kann nie sagen, das ist jetzt eine ganz schlimme, eine ganz böse, eine ganz falsche Meinung, selbst wenn man das aus irgendeinem Perspektive heraus so bewerten könnte, weil es immer darum geht, wieso kommt das? Wieso denkt ein Mensch so? Warum handelt einer? Auch ein Gewalttäter. Es wird ja kein Mensch als Nazi oder als Gewalttäter geboren, sondern es ist immer die Folge von Erziehungseinflüssen, von Beziehungsstörungen, von sozialen Problemen einer Gesellschaft. Also Politiker und Medien und auch in der Öffentlichkeit Verantwortliche sind eigentlich immer gut beraten, wenn solche Strömungen einer Gesellschaft zunehmen, danach zu fragen, was läuft falsch? Was machen wir falsch? Was hat die Politik übersehen oder falsch eingeschätzt? Was muss sozial geschehen, dass es also keine zunehmende Radikalisierung in der Gesellschaft gibt? Das wäre die Aufforderung. Aber natürlich, was möchten Sie denn gerne haben? Treten Sie ruhig rein, kommen Sie ruhig näher. Können Sie bitte die Kamera? Nee, ich filme nur die Hände. Nein, bitte gar nichts. Gar nichts? Gar nichts. Ich möchte mein Gesicht nicht drauf haben. Gesicht nicht, aber hinten geht. Hinten geht. Wenn ich mal so anfangen darf. Mein Vater ist zum Beispiel Flüchtling, also aus Syrien. Meine Mutter ist Bolivianerin. Sie sind doch eigentlich theoretisch für Abschiebung von Flüchtlingen. Das ist richtig. Nee, Flüchtlingen. Erstmal das Wort Flüchtlinge sollte man erstmal sehr differenziert betrachten. Ja, Wirtschaftsflüchtlinge und Kriegsflüchtlinge. Es gibt da durchaus verschiedene Sichtweisen. Ein Wirtschaftsflüchtling ist kein Flüchtling. Es ist, wenn überhaupt, ist es Zuwanderung. Und Zuwanderung hat jeder Staat das Recht, und er sollte das Recht auch haben, das allein zu entscheiden, wer ihm was nutzt. Das klingt jetzt etwas doof. Ist aber so, weil jedes Unternehmen entscheidet ja auch, und jedes Unternehmen nimmt auch nicht jeden, sondern die nehmen nach Qualifikation. Und genauso ist das beim Staat genauso, weil was bringt es uns, Leute herzuholen oder in die Bundesrepublik hineinzulassen, die dann nur vom Sozialstaat leben. Fliehen tut man vor Verfolgung, fliehen tut man vor Tod. Aber auch vor Armut. Armut ist kein Flüchtling im klassischen Sinne. Das ist, doch, das ist. Ich weiß, ich bin mir nicht sicher. Ich kenne ihr Leben nicht, aber ich bin mir fast sicher, dass sie noch niemals im Leben richtige Armut gespürt haben. In Bolivien, eigentlich ein Land, wo es jetzt nicht so krass ist, aber trotzdem.
man lebt immer an der Existenzgrenze, das nennt man Armut. Und darum gibt es auch einen Grund, warum wir hierher gekommen sind. Und das war schon Flucht. Das war nicht einfach nur, weil wir gesagt haben, ja, wir wandern jetzt wozu, so Zuwanderung. Das ist Flucht. Diese Menschen sind auch Flüchtlinge. So. Ressourcen sind beschränkt. Und Ressourcen haben nichts, also... Doch, hat sehr viel damit zu tun. Aber man kann keinen materiellen Stoff über den eines Menschen stellen. Nehmen wir doch mal ein ganz einfaches, simples Beispiel. Brechen wir es doch mal rund auf Ihr Zuhause. Wie viele Menschen können Sie bei sich in Ihrer Wohnung aufnehmen? Wie viele Menschen können Sie was zu essen geben? Wie viele Menschen können Sie was zu trinken geben? Wie viele Gefäße haben Sie? Wir haben zum Beispiel Tage gehabt, da haben wir uns 8 Menschen gelebt. Ja, und trotzdem gibt es auch die Grenzen. Sehen Sie jetzt gerade nicht, was das richtige Problem ist anscheinend? Das richtige Problem ist, sicherlich, es gibt Menschen, es gibt bitter, ja, Geld, das ist das Problem. Ja, 2% der Weltbevölkerung besitzen mehr als 98% der Rest. Und wie stehen Sie zum Kapitalismus bzw. zum Geld? Also ich denke, dass wir ein grundlegenderes Problem haben, das nicht der Islam ist und natürlich auch nicht Pegida, sondern das bringt beides nur etwas auf die Bühne, was wir begreifen sollten, dass wir so nicht weiter wirtschaften, ungerecht wirtschaften, unfair handeln können, ausbeuten können, dass wir zu einer anderen sozialen Lebensform finden müssen. Wir sind in einer kritischen globalen Entwicklung, dass der Kampf, man könnte vielleicht sagen, es ist schon ein sozialer Weltkrieg von Reich gegen Arm, Kolonialisierung, Ausbeutung, ja, geführt wurde. Und jetzt schlägt das allmählich um, dass die benachteiligt sind, die auch ausgebeutet wurden, die schlechtere Bedingungen hatten, sich das nicht mehr bieten lassen, was ja auch verständlich ist. Also wenn man das sieht, wie Flüchtlingsströme auf Europa zulaufen, dann hat man das Gefühl, die wollen endlich auch am gedeckten Tisch sitzen und vom Kuchen essen, was verständlich ist. Ja? Und da wird auch klar, das ist begrenzt, das funktioniert so nicht. Also kann es eigentlich nur eine Politik geben, also keine Integrationspolitik für Flüchtlinge, auch nicht mal eine Willkommenspolitik, sondern eine Politik des Ausgleichs, dass die Gründe für die Armut, die Menschen in die Flucht treiben, dass die verringert werden. The arrival of the refugees in 2015 doubled the number of Muslims in Dresden. The mosque was no longer big enough, so a circus tent was placed alongside the building. And soon a new mosque will be built. To allay the fears of the people of Dresden, the mosque will have an open door policy. Anyone can enter. And they do. Just not the people from Pegida or the AfD. Sie haben gesagt, Sie haben auch ein bisschen Angst. Ja, ich habe ein bisschen Angst vor der Überfremdung, auch vor dem Rollback unserer Freizügigkeit, dass unsere jungen Frauen dann nicht mehr mit Minirock oder mit Dekolleté auf die Straße gehen können, dass wir uns vielleicht am Ende alle verschleiern müssen. Und ja, die Pegida ist ja gegen die Islamisierung des Abendlandes. Und natürlich möchte ich auch nicht, dass wir dann als Christen nicht mehr so offen unsere Meinung bekennen können, dass wir dann Angst haben müssen vor den Moscheen oder den Minaretten oder davor habe ich ein bisschen Angst. Geht das nicht zusammen? Das sollte man meinen, aber die Menschen sind eben nicht so. Natürlich wäre es ein Ideal, wenn alle sich brüderlich vertragen und ökumenisch zusammenarbeiten. Aber ich glaube, dass es auch in vielen Lagern auch extreme Leute gibt, Fundamentalisten. Und vor denen habe ich Angst.
Da ja nicht alle WG-Mitglieder damit zufrieden waren, habe ich gesagt, also hört mal zu, wir kommen überhaupt nicht drum herum. Wir machen am Sonnabend Nachmittag einen Willkommenskaffee trinken. Haben wir alle eingeladen im Gemeinschaftsraum. Waffeln, Kekse, Schokolade, Kakao, Milch. Und das war ein ganz harmonisches Ergebnis. Und da kam vom Pförtner her der lange Gang, von mir aus gesehen ein junges Mädchen mit einem kleinen Baby auf dem Arm, richtig in Windeln eingewickelt und mit am kleinen Finger einen Wohnungsschlüssel. Und das war die Momena. Und die Momena hat ein 5 Tage altes Baby mitgebracht. Machst du heute Abend wieder Angera? Ja. Das schmeckt immer so gut. Ja. Unsere Gäste aus Eritrea und aus Somalia. Meine Familie im Irak. Irak, ja, habe ich schon Ja, im Bono. gehört. Hier oben 3 ja, Männer nicht aus... Familie. Kurdisch. Aha. Ja, meine Mutter spricht Arabisch. Ja. Ein bisschen Deutsch. Ja. Ein bisschen Deutsch. Ja. Verstehen Sie, Pegida, die sagen, dass es alles nicht geht und dass es gefährlich ist? Für mich ist das zweigeteilt. Auf der einen Seite unsere Flüchtlinge, die mag ich. Wir verstehen uns gut. Es ist angenehm, mit ihnen zusammen zu leben. Aber wenn man das mal vom Überblick her betrachtet, die Anzahl, die Millionen und die Kosten und dass unser Finanzminister jetzt die Rente mit 70 machen will, da machen sich natürlich viele Sorgen, wo soll das Geld herkommen und wer wird es am Ende bezahlen? Und da habe ich auch Befürchtungen, dass am Ende der Steuerzahler eben diese ganzen Kosten tragen muss. Ja, ich denke, ein Teil dieser Pegida-Bewegung ist so geprägt, dass sie den Nationalgedanken sehr hochhalten und haben Angst, dass das deutsche Volk immer mehr schrumpft und die Ausländer durch Geburtenfreude immer größer werden und dass Deutschland zugrunde gehen könnte. So verstehe ich deren Ängste. Ja. Unser Stadtbild ist unser Kulturgut, das wir mal von unseren Großvätern übernommen haben, von unseren Vätern, von unseren Großvätern, von den Urgroßvätern. Wie in New York verschiedene Nationalitäten und Kulturen alle nebeneinander haben in so einer Stadt. Ja? Also wir haben ja Tendenzen auch bei uns in den Großstädten, in den Ballungsräumen. Dann ist das keine Gemeinschaft mehr, dann ist das sozusagen ein Vielvölkerstaat, wie wir es im ehemaligen Jugoslawien hatten. Und wir wissen alle, was in dem ehemaligen Jugoslawien passiert ist. Wir sind kein Zuwanderungsland wie die USA, die aus allem Möglichen zusammengewürfelt wird. Wir sind ein Hochkulturland. Und diese Hochkultur hat auch ein Recht darauf, erhalten zu werden. Ich habe gerade eher im Radio gehört, dass die Zahlen weiter sinken. Ja? Drunter sind es ja 16.000 im April, 20 noch im März. Deswegen, die Zahlen sehen schon danach aus. Auf der anderen Seite kann niemand sagen, wie viele Menschen immer noch auf der Flucht sind. Und wenn ich die UNHCR-Zahlen jetzt richtig verstanden habe, dann sind die vergleichbar hoch wie letztes Jahr, die Zahlen der Flüchtlinge. Wie viel jetzt hier am Ende davon natürlich zu uns kommen, durchkommen, das ist ja eher die Frage. Das ist eine politische Frage. Aber Wow. das ist ganz normal. Ja, es ist Hammer. Du kennst es ja?
Naja, ich kenn's selber ja nur von außen. Ich war ein Fotografen, oder? Ich meine, du kennst aber so, wie es früher aussah, wie es nicht mal vor einem Jahr aussah. Wie viel passen jetzt hier rein? Das ist eine 500er-Einrichtung jetzt. Also es ist glücklicherweise auch reduziert worden. Ja, das ist eigentlich Jens. Und jetzt kommen keine Flüchtlinge mehr, weil die Grenzen zu sind. Löst es dann nicht von selbst auf? Naja, die Hoffnung, dass sich Pegida von selbst wieder auflöst oder das Phänomen des Rechtspopulismus, die hatten wir schon letztes Jahr. Da kam dann aber erst im Sommer die Flüchtlingswelle und die hat bei Pegida wieder für einen Anstieg der Zahlen gesorgt. Mittlerweile würde ich mir keine Prognose mehr getrauen zu Pegida. Das heißt, ich weiß nicht, ob die in einem Jahr noch laufen oder in 2. Das kann auch sein, dass es irgendwann eine Art Sekte ist, die dann sich nur noch zu ein paar Hunderten trifft. Die AfD hat das schon länger begriffen und setzt jetzt auf das Thema Islam. Flüchtlinge ist erstmal immer noch ein Thema, aber sicherheitshalber sucht man sich gleich noch ein zweites Thema, an dem man sich abarbeiten kann, was fremd ist, nicht deutsch, was hier nicht hergehört, nach Ansicht der AfD, und das ist der Islam. Thank you for watching. For more on this subject, take a look at the playlist. You can also watch this recommended video. Don't forget to subscribe to our channel and we'll keep you updated on our documentaries.